Das Friedenslicht aus Bethlehem soll heuer zu Weihnachten nicht nur an die Botschaft vom Weihnachtsfrieden erinnern. Der ORF Oberösterreich möchte damit heuer ein bewusstes Zeichen der Hoffnung auf Frieden im Nahen Osten setzen. Ein Bub aus Bethlehem hat das Friedenslicht heuer in der Geburtsgrotte entzündet. Bethlehem, die Geburtsstadt Christi, in der der Frieden einst verkündet wurde. Seit 1986 entzündet ein Kind aus Oberösterreich hier in der Geburtsgrotte das Friedenslicht als christliches Symbol. Hier wurde Jesus in Bethlehem geboren. Hier wurde bei seiner Geburt der Frieden verkündet. Das ist die Botschaft des Friedenslichtes, und deshalb kann das Friedenslicht nur hier in der Geburtsgrotte in Bethlehem entzündet werden. Und diese Aufgabe übernimmt heute ein elfjähriger Bub aus Bethlehem. Denn das oberösterreichische Friedenslichtkind ist heuer aufgrund der Lage im Nahen Osten nicht mitgereist. Kader Ballut ist das jüngste Kind einer christlichen Familie und stolz, dass er heuer das Symbol des Weihnachtsfriedens holen darf. Geburtskirche wird der Bub aus Bethlehem bereits erwartet. Kader übergibt das Friedenslicht an den ORF Oberösterreich als Initiator dieses europaweiten Weihnachtsbrauches. An der Zeremonie nimmt auch die neue Bürgermeisterin von Bethlehem teil. Sie ist die erste Frau an der Spitze von Bethlehem und wie ihre Vorgänger Christin. Sie bringen das Friedenslicht nach Europa, das wir eigentlich hier brauchen. Das Licht der Hoffnung, die wir hier haben, so wie alle anderen Menschen. Und das Licht aus der Geburtsgrotte ist auch das Licht der Nächstenliebe und des Friedens. Diese Botschaft wird von Bethlehem in die ganze Welt verbreitet. Das ist sehr wichtig, dass auch heuer wieder das Friedenslicht aus Bethlehem abgeholt wird. Bethlehem ist ja die Geburtsstadt von, von Jesus Christus, ist ein Symbol des Friedens und ist besonders wichtig, auch heuer wieder in dieser schwierigen Zeit. Morgen wird das Friedenslicht mit Unterstützung der Auer nach Österreich gebracht. Das Friedenslicht wird hier in Bethlehem gerade jetzt als starkes Zeichen betrachtet. In Zeiten, die für den Nahen Osten schwieriger geworden sind. Es signalisiere Solidarität mit dem Heiligen Land und mit den Menschen, die hier in Angst und Sorge leben müssen. Heuer am Heiligen Abend leuchtet das Friedenslicht in ganz Europa als Zeichen dafür, dass die Hoffnung auf den